Hi, willkommen beim nächsten Workout der Extreme Workouts. Heute nehme ich dich mit auf eine kleine Joggingrunde. Wir haben heute wirklich einfach nur das Joggen angesagt, aber mit kleinen Variationen. Zuerst wird es folgendermaßen ablaufen. Wir machen den Boxer auf der Stelle, dabei halt die Beine schön anheben. Ich werde zwischendurch dann einen Wechsel ansagen, aber der Wechsel wird so folgendermaßen ablaufen. Wir boxen, dann sage ich Kniebeuge und dann machen wir eine Kniebeuge. Und nach der Kniebeuge laufen wir auf der Stelle. Wir laufen weiter und dann zwischendurch sage ich wieder Kniebeuge. Und dann machen wir wieder die Kniebeuge und dann machen wir den Boxer. Das heißt für dich, wir haben 4 Minuten lang wirklich Belastung und ich sage zwischendurch die Wechsel an. Es ist eine kleine Joggingrunde, die wir hier wirklich gerade veranstalten. Ich sage die Wechsel an, die Übungen an. Du hörst mir einfach zu, was ich dir sage. Es ist zeitungebunden und das machen wir 4 Minuten lang. Es ist eine 4-minütige Belastung, zwischendurch Wechsel, ein paar Übungen und so wird das ablaufen. Ich hoffe, du bist warm und du bist bereit, denn dann wollen wir jetzt auch direkt loslegen. Also, du bist bereit? Dann starten wir in 3, 2, 1 und los. Wir starten mit dem Boxer. Los geht's. Wir boxen schön. Schön die Beine mitnehmen. Boxen, boxen, boxen und Kniebeuge. Und wir laufen auf der Stelle. Laufen. Komm. Nimm die Beine schön mit. Wir laufen, laufen. Super machst du das. Sehr, sehr schön. Einfach laufen und Kniebeuge. Und wir boxen wieder. Super. Sehr, sehr schön. Super. Und Kniebeuge. Sehr gut. Und wir laufen. Super machst du das. Nimm die Beine, komm, schön mit. Und schön Beine nach oben nehmen. Schön in die Luft. Und Kniebeuge. Und wir boxen wieder. Wir bewegen uns langsam durch den Raum. Nach vorne. Nach hinten. Und Hampelmann. Sehr schön machst du das. Hampelmänner. Die mögen wir doch. Und wir laufen wieder. Kniebeuge. Und der Boxer. Na, wie geht's dir? Eine coole Joggingrunde, oder? Und wir machen die Kniebeuge. Super. Und wir laufen wieder auf der Stelle. Sehr, sehr gut machst du das. Hampelmann. Super. Sehr schön. Und laufen. Aber schön die Beine mitnehmen. Komm, komm, komm. Nimm sie mit. Sehr gut. Kniebeuge. Sehr schön. Und wir boxen. Gleich haben wir die Hälfte unserer Joggingrunde geschafft. Und wir machen die Kniebeuge. Die Hälfte ist geschafft. Und wieder boxen. Komm. Schön boxen. Und Hampelmann. Sehr schön machst du das. Sehr, sehr gut. Na? Worauf hast du jetzt Lust? Kniebeuge erstmal. Komm, Kniebeuge und wir boxen wieder. Und jetzt gehen wir runter Liegestütz. Und wieder hoch. Und wir laufen. Sehr schön machst du das. Super. Laufen, laufen, Beine schön mitnehmen. Kniebeuge. Und boxen. Super machst du das. Komm. So viel ist es nicht mehr. Wir haben es fast geschafft. Und Kniebeuge. 1 Minute noch. Komm. Nochmal alles geben. Und wir laufen. Schön die Beine hoch mitnehmen. Und wir boxen wieder. Schön machst du das. Super. So viel ist es nicht mehr. Komm, komm, komm. Nochmal alles geben. Und Kniebeuge. Super. Und Kniebeuge. Und halt jetzt. Schön halten. Bleib unten. Bleib unten. Komm, komm, komm. Nicht mehr so lange. Und wir gehen hoch in den Boxer. Super. Schön.
Komm, nochmal alles geben. Alles geben. Komm, komm, komm. Wir boxen. Kniebeuge. Und jetzt laufen wir ins Ziel. Komm. Nur noch 10 Sekunden. Lauf, lauf, lauf. Nochmal alles geben. Beine schön anziehen. Komm, komm, komm. Wir haben es fast geschafft. Oh. Wir sind im Ziel. Ach, sehr gut. Hast super mitgemacht. Komm langsam runter. Entspann dich. Und wir sehen uns im nächsten Workout wieder. Bis dann. Ciao.